Genau. Morgen, Kinder, wird's nichts geben. Morgen kriegt ihr nichts geschenkt. Mutter schenkte euch das Leben. Das genügt, wenn man's bedenkt. Einmal kommt auch eure Zeit. Morgen ist noch nicht so weit. Wir sollen euch den Hals voll schenken. Sagt, was bildet ihr euch ein? Ihr könnt weder arbeiten noch denken. Und wollt doch bescheret sein. Ich weiß, dass ihr euch trotzdem freut. Morgen ist ein Tag wie heut. Und eure gemalte Grütze. Liebe Kinder, habt erbarmt. Hängt blöd rum, ist zu nicht nütze. Das könnt ihr euch wirklich sparen. Ohne euren Maltrieb. Haben wir euch noch mal so lieb. Dankeschön.